Ja, dann gehen wir ins Hüttli. Und dann hole ich zusammen und dann tue ich das Leder kurz hin. Zusammen haben wir schon da, okay, dann machen wir kurz noch eine Hacke. So uns Feld machen. Jetzt haben wir was Stickies. Oh nein, jetzt habe ich mit falschem Holz gemacht. Egal, dann mach ich da. So, Delle. Ich glaube, ah ja, so Gott, die Hacke, okay. Ja, eben ja. Es tut mir leid, letztes Mal bin ich einfach draußen gewesen. Es ist eine Begrenzung 10 Minuten und das habe ich nicht gewusst. Dann ist dort genau 10 Minuten gewesen. Aber jetzt weiss ich es und jetzt tue ich auch immer 10 Minuten machen. Jetzt kann ich auch nicht mehr über 10 Minuten machen. Aber ich hoffe, es klappt, geht jetzt schon mega. Also das hoffentlich geht so. Müsst ihr jetzt einfach annehmen, 10 Minuten finde ich genug lang. Und ja. Können wir genug meinen 10 Minuten. Mai halt ein paar, nein, mehr kann ich nicht mehr. Jetzt haben wir wieder Schule und bald kommt die Sommerferien. Aber ja, deshalb kann man noch lang träumen. Die Sommerferien, ja, es geht schon recht lang. Oh Kack, das sieht man. Oh ne, egal. Ja, und was gibt's zu erzählen? Ja, ich probiere ein bisschen deutlicher reden und nicht so schnell, ein bisschen schnell reden, haben mir jemand gesagt. Und ein bisschen zu wenig deutlich, das weiss ich, mein, auch im normalen Leben mache ich das ein bisschen. Aber jetzt muss ich mich ein bisschen auch umgewöhnen. Und schon eben. Und schon schreibt mir einfach, was ihr nicht gut findet bei mir. Könnt ihr einfach Kommentare geben. Also geht's Herz. Und eben ja, über Likes würde mich auch sehr freuen. Sieht doch mal so gut aus. Über Likes würde mich sehr freuen sogar. Und über Kommentare gut, die auch. Schlechte, ja. Und also ich finde ein Hater, ja. Jetzt unnötig, wenn ihr auf Parabel macht, das finde ich nicht unbedingt gut. Aber wenn ihr mir wirklich nicht gut findet, könnt ihr schon ein Ding abmachen. Aber ich hoffe, euch gefällt. Also ich hoffe, dass ihr mich gut findet. Also ja. Entschuldigung, jetzt wieder ein bisschen Stress. Heute ist gerade am Abend und ich muss mal aufhören. Es ist spät am Abend, ja, nicht gerade spät. Es ist heute ja zwölf ab neun. Wahrscheinlich recht früh. Aber ich will noch ein bisschen Fernsehen schauen, wenn ich ehrlich bin. Ja, machen wir natürlich wieder 10 Minuten. Genau 10 Minuten, ist doch eine schöne Zahl. Und dann will ich da noch kurz die Samen nehmen, dass wir gleich fertig machen können. Aber es können es recht selten können wir die dummen Samen. Und ja, mit dem Bandicam ist es gut gegangen. Eben ausser, dass es 10 Minuten Begrenzung hat. Aber eben, habe ich gesagt, das ist nicht so ein grosses Problem. Sonst könnte ich es dann auch kaufen oder was auch immer. Und eigentlich könnt ihr dann da noch Wasser daneben machen, da so Fluss machen. Da, das ist geil. Bam, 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 bam. Eben das Zufallprinzip, die Musik, vielleicht eben kommen ein paar Mal zu kriegen. Aber das ist ja nicht so schlimm. Ja, und jetzt habe ich Battlefield rein tun. Let's Play. Es ist gegangen. Einfach Kampagne, natürlich Missionen halt. Und ja, so klappt das gut. Und ja, morgen kommt dann wieder eins, glaube ich. Morgen ist Mittwoch. Und dann habe ich Zeit zu machen. Ja, auch wenn ich Tennis spielen gehe. Ich habe gleich ein bisschen Zeit am Abend und so. Mann, ich will das mit zusammen. Natürlich eben wieder mal Creatures Mod. Hahaha, ich bleibe treu bei dem. Also das ist wirklich der beste Mod, den ich kenne, auch wenn ich schon ein paar... Yeah, es sieht richtig echt aus, die Dinger. Ja eben, es ist halt zum Mod. Ist halt Fotorealismus. Ja. Ich bin so zufrieden mit dem. Heina mal, brauche ich da viel noch. Es wächst einfach nicht so schnell. Auch wenn es jetzt da schnell aussieht. Ich brauche glaube noch 3. Ich glaube, ich könnte noch so einen Berg kurz killen. Ich brauche ein bisschen zu essen. Okay, nein, nicht unbedingt. Ah, egal, ich will etwas killen. So, es ist nicht so spannend. Wenn ich ehrlich bin, ja, es ist ja nicht spannend. Aber wenn ich unehrlich bin. So, ja, das sollte genügen. Ich glaube, genau genügt das. Oh nein. Oh Mann. Ja, wir haben noch genug. Und es ist erst 5 Minuten vorbei. Circa 5. 5,5 jetzt. So. Und das langt immer noch nicht, Mann. Und Holzbrot dann auch noch. Ich muss ihn auch jetzt wieder abpflanzen und ab und holzen. Noch eins wette. Dann sollte das genügen. Wenn ich jetzt wirklich noch eins kriege, wäre das sehr nett. Aber nein, natürlich nicht. Das Leben ist schon hart. Hey! Wir kommen jetzt da. Mann! Das kann ja nicht sein, Mann. Das ist echt der Ernst voll. Eben, vielleicht kommt oben, ganz oben, kommt ein Bandicam, also es steht drauf bandicam.com. Das ist, weil ich es nicht gekauft habe. Aber das, ja, das muss jetzt einfach gehen. Schlimm ist es nicht, finde ich. Und dann tun wir kurz da noch kurz die anpflanzen. Ich hoffe, es klappt noch. Also die Box muss fertig machen. Ah, komm, komm, komm. Perfekt. Gehen wir schnell rein. Was ist denn da? Ah, Maus. Das ist cool. Hahaha, jetzt habe ich sie. Ah, hast mal eine Rettung mit Gegner. Okay, ist ein bisschen irritierend. Viel schnell. Ah, danke. Hey, wo bleiben Monster? Ich habe sie eingeschaltet. Dort hinten sind's. Ich gehe noch ein bisschen auf Skelettjagd. Wenn ich das halt schaffe. Okay, das schaffe ich nicht. Mir aufs Skelett gehe ich glaube nicht, hä? Ganz schön. Fühlst du eben cool, Mann. Oh shit, ich sterbe! Fahren wir alles schnell ein. Oh ne. Und jetzt aber wirklich heimsäckeln. Oh shit, Mann. Ach ne. Sehr schön. Dann tun wir halt wieder kurz Ding wegnehmen. Ja, weil es muss halt sein. Und gute Nacht.